Okay, bin zurück. Und du wieder nachsynchronisieren. Das müsst jetzt die vierte Folge sei. Und insgesamt wären das dann sechs Folgen, die was ich nachsynchronisieren muss, weil mir doch die Aufnahme, ja, nicht gelungen ist. Weil mir Audacity abgestürzt ist bei der Aufnahme. Und deswegen hat's mir meine Stimme nicht aufgenommen. Und wir haben in der letzten Folge haben wir eine Badewanne gekauft. Mehr Luxus für die Sims. Und die Carla darf's gleich mal ausprobieren. Was tut er jetzt? Was macht er mit dem Radio? Oh, den verkauft er. Warum? Ich glaub, aus dem Grund, der Radio war nämlich kaputt und den haben wir nimmer reparieren können. Und scheinbar gibt's jetzt was Neues. Was kauft der? Die 18 CD Stereoanlage. Ja, die schaut nicht schlecht aus, gell? In Schwarz. Oh, gleich die teuerste. Die Audio-Explosion. Die Powerbox. Oh. Und was hat er da unten? Irgendwas im Retro-Style. Oh ja, das schaut auch nicht schlecht aus. Aber er nimmt scheinbar die da für 475 Simoleons. Ja gut, die können wir leisten. Aber die passt da nimmer hin, gell? So rum. Ja gut, bin ich einverstanden. Ja, und was macht er mit dem Tisch da? Der steht da rum. Steht dann da hier, oder wie? Ja gut. Schaut so ein bissel gleich aus, gell? Wenn da links und rechts einer steht. Da kann der eventuell noch einen Wecker hinstellen. Das war das auch. Und unser Rechner, muss ich sagen, ist auch nimmer der aktuellste, oder? Mit dem 18 Zoll Monitor. Das hat man früher gehabt. Und da muss ich dazu sagen, ich bin ja ganz froh, dass es da keine Röhrenmonitore mehr gibt, gell? Ich hab früher auch so 19 Zoll Monitor gehabt. Und das war ein Riesending. Und furchtbar schwer. Und da bin ich richtig froh, dass ich umgestiegen bin auf Flachbildschirme. So, die Carla räumt die Wäsch weg. Und der Karl ist draußen beim Blumegießen. Ja, das ist doch wunderbar. Und es tut er mal endlich nachts. Weil tagsüber kann er ja nicht raus als Vampir. Und man muss sagen, der Garten schaut ziemlich grün aus. Letztes Mal war er, ja, ziemlich verwelkt. Was, ist er schon fertig? Zumindest düst er rein. Ach so, der schaut sich die Stereoanlage an. Na gut. Er tanzt ja gern, das wissen wir ja. Jetzt flucht aber die Katz. Und die Musik hab ich ja übrigens abgeschalten. Und zwar aus dem Grund, weil ich immer Probleme gekriegt hab. Wegen Urheberrechte. Was ein Kindheitstraum. Unterhalte die kranken Kinder in der Einrichtung, Stiftung, Krankenhaus von Twinbrook. Ja, das kann der Mikey gern machen. Und der Mikey, wann kommt der heim? Da unten ist übrigens das Krankenhaus. Ach, das ist gleich ums Eck. Was, der Mikey hat 78 Simoleons verdient. Das ist ja nicht viel. Dafür, dass er den ganzen Tag unterwegs ist. Ja, ich seh schon, wir müssen uns bei Gelegenheit wieder einen besseren Job suchen. Einer, der viel, viel mehr Geld einbringt. Vielleicht gehen wir zurück wieder in die Ermittlerkarriere. Ich glaub, das hab ich schon mal erwähnt. Da haben wir zumindest, ja, viel mehr verdient. Das waren immer 500 Simoleons. So, und er verkauft die Tomaten und Äpfel. Es bringt zumindest Kohle. Zwar nicht viel, aber ein bissel was. Okay, und der Karl ist wieder am Abdancen. Glückwunsch. Der Karl ist befördert worden. Geil. Weil der doch Gärtner ist. Und wenn wir die Sachen verkaufen, dann wird er befördert. Mit der Zeit. Aber ich glaub, reich werden wir nicht als Gärtner. Aber genügend Kohle, glaub ich, müssen wir da mal irgendwann haben. Damit wir uns einmal, ja, da wir mal umziehen können. Es war schon mal Sache, oder? Wenn wir da in einer größeren Wohnung hausen könnten. Wer ist am Telefon? Sophia. Was möcht denn die schon wieder? Ach so, er tut's gleich abwimmeln. Ja, gut. Ich hab keine Zeit, er muss da was. Schaut einmal an, wie er rumtanzt. In die Hausschuhe, der hat's ganz schön drauf, ha? Jetzt macht die Anna Oma so eine Gaudi und der Mikey schloft. Und der Mikey darf wieder Reste essen. Ja, die Reste, die haben wir schon, die essen wir schon eine Zeit lang, gell? Die werden gar nicht weniger. Sie tut schon wieder zocken, sie soll doch gar nicht zocken, oder? Genau, schreiben ist besser. Was lässt er schreiben? Einen Schundroman? Oder wieder einen Science-Fiction-Roman? Haben wir schon mal geschrieben. Oder vielleicht ein Sachbuch. Er nimmt das Sachbuch. Dafür brauchen wir wieder einen Titel. Und zwar Burgen. Mehr bloß als Zinnen. Klingt nach einem Mittelalterbuch. So, der Karl hat nur tanzt. Der darf jetzt, was kriegt er? Plasmasaft, oder? Das muss ich mal bei Gelegenheit ausprobieren, ob der noch was essen tut. Also normale Sache, mein ich. Was gibt's an Lebenszeitbelohnungen? Nixe. Da fehlen uns die Punkte dazu. Aber Mikey hat einige. Und der kriegt irgendwas, oder wie? Er hat schon zwei Sachen. Schneller Metabolismus. Und es hat die Eigenschaften, dass sich der Körper viel schneller, ja, verändert. Das ist vielleicht ganz wichtig beim Ding, beim Mikey, weil er doch Sportler ist. Was hat denn er für Hosen? Und da drunten saust der Karl rum. Wer ist denn das schon wieder? Der Doug Downey. Der war aber auch schon mal jünger. So, die Katzen. Und die haben jetzt, die haben keine Flöhe mehr, oder wie? Da in der Mitte hat sich doch immer gezeigt. Alle zwo nimmer. Geil. Warum leidt der? Möcht der Foto schießen, oder wie? Nin, nin. Und der Cole schimpft die Katzen. Oh, er tut uns wieder ärgern. Ja, das kommt gut an. Jerrod hält Carl für grob. Ja, ich kann's ihm gar nicht verübeln, gell? So, der steht auf. Pass auf. Leibspeise, vegetarische Fish and Chips. Lieblingsmusik Songwriter und Lieblingsfarbe grün. Was? Der möcht sich aber nicht mit dem verloben, oder? Oh, was tut er? Oh, schau hin. Er sauft ihn aus. Das macht bestimmt einen guten Eindruck. Und die Carla hat soeben 9 Simoleons verdient. Weil sie einige Kapitel geschrieben hat zu ihrem Sachbuch. Jetzt quatscht er den Paparazzi dot. Jerrod mag keine Kinder. Der Cole mag keine Paparazzi. Oh. Oh. Argle. So, er düst wieder eine. Und das hat sie. Was? Ein Willi hat schon wieder angehaut. Und der Cole muss aufs Klo. Schick ihn aufs Klo. Und da hinten liegt der Müll umeinander. Der wirft das hier, aber räumt nimmer weg. Und er tropft schon wieder. Immer wenn der an der Waschmaschine ist, tropft er. So, und die Carla hat weitere Kapitel geschrieben. Sehr gut. Ja, und die Katzen unterhalten sich über Flöhe. Seid froh, dass ihr keine mehr habt. Okay, wo ist der Paparazzi? Ist der wieder heim? Der Mikey, der ist auch nicht gut dran, gell? Was fehlt ihm? Vollgestopft. Ja, vollgestopft mit Plasmasaft. Und er muss dringend duschen und hat Hunger. Und die Carla muss dringend aufs Klo. Und sie ist fleißig am Schreiben. So, das war die Waschmaschine. Oder der Trockner. Wie auch immer. Weitere Kapitel, 9 Simoleons. Fanatischer Fan, ja, immer noch. Er is noch nicht aufgestiegen. Ja, ich seh grad, die Folge neigt sich dem Ende zu. Vielleicht steigt Mikey das nächste Mal auf. Das alles sehen wir in der nächsten Folge dann. Bis dann und Servus.